Auch am fünften Tag hieß es wieder Straßenpässe fahren, und zwar den landschaftlich schönen Gavierpass und dann den Passo del Tonale bis in das Val di Sole. Übrigens haben wir bei unserem Transalpen mehr Wasser aus Quellen getrunken, als dass wir dieses gekauft oder aus den Leitungen abgefüllt hätten. Ja, schon das Stilfser Joch hinaufgefahren sind, habe ich diese Auffahrt ein bisschen gekürzt. Die 1400 Höhenmeter haben wir auf jeden Fall zurückgelegt und uns dann ein kleines Mittagspäuschen am Passo di Gavia gegönnt, bevor wir uns an die Abfahrt gemacht haben. Meiner Meinung nach schönsten Abfahrt auf der ganzen Transalp-Tour mussten wir dann nur noch über den Passo del Tonale in das nächste Tal fahren. Lions roaring in the morning sun. Searching for a longer day. People feeling like the light has just gone. Zum Glück hat es nur auf der ungefähr 30 Kilometer langen Abfahrt vom Passo del Tonale Richtung Di Maro und Presson
geregnet und auch ein bisschen gewittert, aber das war, wie gesagt, auch das einzige Mal, dass wir uns wirklich darüber hätten beschweren können. Wie man hier sieht, machen wir gerade eine Bremspause, das wollte ich auch nochmal erwähnen. Bei den anderen Abfahrten haben wir die Strecken bis ins Tal auch nie in einem Stück zurückgelegt. Wir haben uns alle paar Serpentinen dazu entschlossen, unsere Scheibenbremsen, die sich natürlich erhitzen, wenn man die ganze Zeit bremst, ein bisschen abkühlen zu lassen. Wir wollten einfach nicht, dass irgendeine Scheibenbremse oxidiert und dann die Bremskraft so nachlässt, dass es einen Unfall gibt, den wir vermeiden könnten. Und genau deswegen haben wir darauf geachtet, nur dass keine falschen Eindrücke entstehen. Vollständigkeit halber sollte sowas auch noch erwähnt werden. Unsere fünfte Nacht haben wir im Hotel Belfiore in Bresson verbracht. Da müssen wir eindeutig sagen, hier geht der Preis für das beste Frühstück hin.